Der Pyramidenkogel in Kärnten. Höchster Holzaussichtsturm der Welt. Und auf den will ich hoch. Mich lockt die tolle Aussicht und vor allem eine lange Röhrenrutsche. Urlaub in Kärnten ist so beliebt wie nie. Aber wie teuer ist es in den Bergen und wo kann ich sparen? Wow, das ist schon ziemlich hoch hier oben. Aber ganz ehrlich, es lohnt sich. Man hat einen wunderschönen Blick über den Wörthersee. Man hat Kärnten zu Füßen, das südlichste Bundesland Österreichs. Und ich würde gerne mal wissen, kann man hier guten Urlaub machen? Viele Menschen sagen, ja, das ist möglich, kostet aber auch ein bisschen was. Sie nehme ich mit, lehnen Sie sich zurück, wir machen gemeinsam Urlaub. Und damit herzlich willkommen bei Was kostet Urlaub in Kärnten? Rund 3 Millionen Gäste im Jahr machen in Kärnten Urlaub. Was macht den Reiz der Region aus? Um das herauszufinden, bin ich eine Woche rund um den Wörthersee unterwegs und möchte möglichst viel erleben. Dabei nehme ich verschiedene Gästekarten unter die Lupe. Die beliebteste ist die Kärnten-Card. Kostet mich 58 €. Dafür gibt es viele Vergünstigungen. Die 16 € Eintritt für den Pyramidenkogel, die habe ich so schon mal gespart. Die Röhrenrutsche ist leider nicht inklusive. Dafür muss ich 5 € extra zahlen. Wie viele Stufen waren das bis oben? 441 Stufen. 441. Stehen Sie hier und geben allen Leuten diesen Ellenbogenschutz mit? Ja, wir haben da vorne den Ellbogenschutz und die... Das machen Sie den ganzen Tag? Genau. Unsere Gäste, unsere Gäste, die kurzärmelig kommen, die brauchen alle den Ellbogenschutz. Ist das so gefährlich? Naja, wenn sie bremsen wollen, was natürlich nicht ratsam ist, dann ist es gefährlich. Wie, das ist meine Bremse? Na ja, nicht. Aber falls sie sollten und das nicht hätten. So, jetzt geht's auf den fliegenden Teppich. Genau, dann geht's da in die Rutschmatte. Ich darf Sie bitten, mit den Füßen. Na, hoffentlich verliere ich hier voraus. mal nicht meine Gästekarte drin, ne? Ja, Sie stecken die ein ordentlich. Oh Gott. So, dann bitte die Beine durchstrecken. Die Ja. müssen durchgestreckt sein. Nein, so. durch. So. Ach so. Sehr gut. Sehr Ja, ich gut. bin halt ein bisschen länger, Das ne? halten. Etwas nach vorne ziehen. Etwas nach vorne ziehen. Weiter, noch weiter nach vorne ziehen. Schubsen Sie mich hier Noch gerade weiter. runter? So, und jetzt dann leichte Rücken und ganz locker halten und leichte Rücken. Genau, das ist die ideale Position. Ein bisschen weiter rückgelehnt dann noch. Ja. Ja. Boah, hier kommt man halt betrunken raus. Oh mein Gott. Karl Dovjak ist als Vizebürgermeister des Ortes für den Turm zuständig. Er nimmt eine waghalsigere Attraktion, um runterzukommen. Die Seilrutsche kostet ebenfalls extra 15 €. Und Mut braucht man auch noch. Sie sind ja eine Mischung aus einem Teufelskerl und Mary Poppins. Ich habe klatschnasse Hände, bei Ihnen sind sie nur kalt. Ja, es geht, es geht. Warten Sie mal, ich habe die Kärntenkarte. Die locken so ein bisschen die Touris an. Ne? Also wenn man einmal reinkommt, dann will man wahrscheinlich dann auch mal hier diesen Fly 100 nutzen oder die Rutsche, Ja. wenn man schon mal da ist. Also es ist ein Lockmittel. Schon, wie Sie sagen, es ist eine zusätzliche Attraktion. Und wenn man vor Ort ist und die Anfahrt zum Pyramidenkogel hinter sich gebracht hat, dann möchte man neben der Aussicht natürlich auch noch rutschen. Das ist ein besonderes Erlebnis. Trotz Extrakosten, der Pyramidenkogel hat sich für mich gelohnt. Jetzt will ich Kärntens Bergwelt erkunden. Tolle Gipfelblicke verspricht die Thuracher Höhe, eine gute Autostunde vom Wörthersee entfernt, an Kärntens Grenze zur Steiermark. Ein echtes Bergidyll, das ich mir erwandern will, aber nicht alleine. Ich habe einen Bergführer an meiner Seite. Christian plant mit mir eine entspannte Wanderung mit einem speziellen Barfußabschnitt. Na, ich bin mal gespannt. Vorbei an Zirben und Lärchen geht es zu einem besonderen Naturerlebnis, einem Hochmoor. Jetzt wird's ernst, gell? Jetzt wird's ernst. Jetzt werden wir da unsere Schuhe ausziehen und die Socken und ab ins Hochmoor, gell? Ja, von mir aus. Okay, also dann. Heraus aus den Schuhen. Und da ist immer so, gell? Da werde ich vorgehen, Ja, geh weil du ich mal da vor. schon ab Vielleicht und sieht zu der einmal Weg gegangen bin, wärmer. gell? Dass wir ungefähr wissen, was los ist. Bist du noch da? Ja. Ja, Gott sei Dank.
Also Christian, wenn ich das jetzt beschreiben müsste, dann ist das so, als geht man in so einen frischen Kuhfladen und geht wieder weiter. Ja, aber Wie würdest du es beschreiben? Wahrscheinlich ein bisschen sinnlicher? Ja, oder? ich würde sinnlich. Das ist so wie eine Daunendecke, wo man drüber geht. Was oder willst liegt du denn für oder so. Daunendecken? Ja, so richtig feine, wo man sich wohlfühlt drin. Guck mal, kleine Und wenn du Erdbeeren. genau schaust, das Wasser ist ja ganz klar. Es ist nur Wo das ist das denn klar? Wenn Guck es mal die Brille ab. aufspritzt, schau, bist du ja nicht dreckig. Gell? Schau, Nee. da vorne wird spannend. Jetzt gucken Sie doch mal bitte auf meine Beine. Sehen die klar aus? Rund 2 Stunden dauert der Entspannungstrip für die Füße. Christian ist ein sogenannter Almbattler, so nennen sich die Bergführer auf der Turacher Höhe. Für Urlauber, die in der Region übernachten, ist so eine Almbattler-Wanderung kostenlos. Voraussetzung, die Unterkunft bietet die Almbattler-Karte an. Die gibt es nur auf der Turacher Höhe. Kaufen kann man diese Gästekarte nicht. Klingel geht. Servus. Hallo. Unsere Zuschauer dürfen mit rein. Ja, bitte. Ja? Kommt herein. Wenn wir rein dürfen, dann gehen wir doch mit. Schön. Eine solche Almbattler-Unterkunft schaue ich mir an. Die Ferienhäuser liegen idyllisch am Wald. Die nächste Seilbahn ist auch nicht weit. Unsere Häuser sind ja auch in dem Drahtkasten-Stil gebaut. Das Was ist für ein Stil? Drahtkasten. Was ist das? Das sind Brotkasten? alte Getreidespeicher, die in Kärnten früher so gebaut worden sind. Also lang, schmal und hoch. Und das war uns sehr wichtig, dass wir da trotzdem das aufgreifen, wie die traditionelle Zimmermannskunst gewesen ist früher. Das ist ja für mich jetzt hier, hallo. Hör mal, ich Ja. als Bergfan, hier so sitzen, rausgucken ins Panorama. Und hier ist das Viech, was so von Star Wars ist, ne? Chewbacca. So, dann lass uns einmal raufschauen. Jetzt sind wir herum. Hier ist das Schlafzimmer. 8 bis 10 Personen passen in die stylische Berghütte. In der Nebensaison liegt der Preis bei 400 € pro Tag. Iris, wann klingelt die Kasse in der Hauptsaison? Wie In der teuer ist es? Hauptsaison. Wie teuer ist es dann? Ja, also da fangen wir bei 700 € an pro Nacht. Und endet dann bei? Bei 900. Okay, also Ja. ist schon einiges, aber wenn man überlegt, es können 8 Leute auch hier schlafen. Genau, 8 bis 10 Personen. Du bist direkt an der Skipiste. Und im Sommer kann man auf dem Balkon frühstücken. Was steht bei dir noch am Programm heute? Ein dickes Dankeschön in deine Richtung. Das ist Programmplan Nummer 1. Und ich würde ganz gerne mal auf dem Berg da noch oben drauf. Ich habe ja die Kärntenkarte und da sieht es aus wie ein Sessellift, der hochfährt. Komme ich damit weiter? Ja, gleich da drüben ist der Panoramalift, Panoramabahn. Mit der Gondel kommst du rauf, mit der Sommerrodelbahn kommst du runter. Urlaub in Österreich ist teurer als in Deutschland. Kärnten macht da keine Ausnahme. Im Schnitt liegen die Übernachtungspreise bei 73 € pro Person. Oh, das ist ja spannend. Ich brauche mich noch niemals anstellen. Butler-Cut und Kärnten-Cut direkt durchgehen. Also ein bisschen VIP-Service hier. So, einfach jetzt runterhalten oder? Ja, da vorne bitte. Ja. So, jetzt geht er. Mit der Panoramabahn geht es auf mehr als 2000 Meter Höhe. 17 € kostet die Fahrt ohne Kärntenkart. Ist schon ein bisschen kompliziert. Mit der Kärntenkarte darf ich mit der wunderbaren Bahn hier hochfahren, auch wieder runterfahren. Habe ich jetzt die Almbattler-Karte, darf ich mit diesem Lift auch hochfahren. Aber ich darf mit der nebenliegenden Sommerrodelbahn auch wieder gratis runterfahren. Das darf ich wiederum mit der Kärntenkarte nicht. Sie merken, es ist ein bisschen kompliziert. Man muss sich darauf vorbereiten, wenn man in den Urlaub will. Man hat nicht alle Attraktionen automatisch all-inclusive. Aber wenn man es einmal so ein bisschen gecheckt hat, dann funktioniert es. Dafür ist die Alpenansicht ein Traum. Und auch wenn es extra kostet, die Sommerrodelbahn lasse ich mir nicht entgehen. Vorher will ich aber wissen, ob ich der Einzige bin, den die ganzen Gästekarten verwirren. Der Nockflitzer kommt ja noch dabei. Das heißt, wir fahren nur mit der Gondel hoch. Die anderen sind jetzt alle noch geschlossen. Das heißt, wir sitzen jetzt hier, können eigentlich nichts machen, außer noch wieder runterwandern. Oder wir bezahlen noch mal drauf für den Nockflitzer. Das heißt, ihr müsst dann letztlich noch mal Zusatzangebote dazu kaufen. Nicht alles ist in der Kernkarte mit drin. Ne? So, gerade die Kinder, da geht es dann noch mal in Geld, weil die wollen dann die Bahn fahren oder die Specials noch mitnehmen. Ja, nicht nur die Dann Kinder. wird's teuer. Sind wir ganz ehrlich, ich will auch mit der Sommerrodelbahn hier noch runterflitzen.
Gästekarten hin oder her, das Hochplateau hier auf der Alm ist wirklich toll. Viele Wanderrouten, Attraktionen für Kinder und natürlich eine echte Almhütte. So, wie bist du jetzt hier hochgekommen? Ja, hallo, Grüße. Hä? Ja, ein bisschen Pause muss sein, oder? Kann ich Zwischen den dazu sitzen? Wanderungen. Ja klar, hau dich her. Setz dich her. Aber da bin ich einmal da unten im Tal, guck mir was an und dann bist du schon wieder hier oben. Ja. Hast du eine Tour gehabt? Ja, eine Tour gehabt, herauf. Ja. Aber da haben wir dann die Tour beendet und die Leute sind dann wieder selber mit dem Noki-Flitzer hinunter. Oh. Einmal Burger. Ja, bitte, danke. Das ist schön. Dann haben wir da einmal die Käsenudeln. Lasst euch schmecken. Vielen Dank. Wer hat denn hier so einen Bauernzopf da reingefleckt? Ja, das nennt sich Grendeln. Ja. Und früher hat man gesagt, wenn das eine Kärntnerin nicht kann, darfst du sie nicht heiraten. Oh Gott. Das müssen sie alle kennen. Lass es dir schmecken, gell? Dankeschön, du dir auch. Gut gestärkt geht's jetzt auf die Sommerrodelbahn. Der Noki Flitzer ist 1,6 Kilometer lang und flitzt mit 40 Sachen den Berg runter. Im Sommer wie im Winter. Die Kärntencard nutzt nichts. Der Spaß kostet mich also 15,50 € extra. Jetzt glauben Sie mal nicht, dass ich langsam gefahren bin, aber ich habe da vorne ordentlich gebremst. Das war richtig gut, oder? Das war richtig gut. Da bin ich noch mal. Ich weiß nicht, wie viele komische Wanzen und Fliegen ich in den Mund bekommen habe, aber mein Abendessen ist drin. Ein erlebnisreicher erster Urlaubstag geht zu Ende. Der nächste beginnt mit Mittelmeerflair. Ich bin in Velden, das viele als etwas abgehoben bezeichnen. Liegt es an der Lage oder an den Preisen? Das mit der Lage ist leicht zu beantworten. Velden liegt im Westen vom Wörthersee mit kleinem Yachthafen und schicker Promenade. Hier hat schon Elizabeth Taylor Urlaub gemacht, und zwar in der Pension von Claudia, die mir ihr Velden zeigen möchte. Und schon wieder treffe ich auf eine andere Gästekarte, die Wörthersee Plus Card, eine Art Rabattkarte, die Vermieter wie Claudia kostenlos ausgeben und mit der rund um den Wörthersee vieles günstiger wird. Ein Schloss am Wörthersee. Und da steht's. Am wunderschönen Wörthersee. Aber guck mal, wie toll das erhalten ist, ne? Ja. Aber das Ding ist ja, es kommen ja viele Menschen auch nach Kärnten, weil es da zum Beispiel auch die Kärnten-Card gibt oder die Wörthersee-Card. Was ist denn da der Unterschied? Die Wörthersee-Card ist wirklich nur für den Wörthersee. Die Kärnten-Card, da hast du die Maut dabei, wo du auf den Berg hinaufährst, die Bergbahnen dabei und diverse andere Sachen. Bei der Wörthersee Plus Card sind Ermäßigungen oder so wie bei manchen Betrieben, die haben sich in die Bäder eingekauft, die selber kaputt haben. Dann können die mit der Card gratis ins Bad gehen. Guck mal, da musst du was falsch gesagt haben, da war der falsche Buzzerton hier. Wer bei Claudia im Stile der Hollywood-Stars übernachten will, zahlt in der Hauptsaison rund 85 € fürs Doppelzimmer. Wie sagt man denn, wenn man in Kärnten ist, von Herzen auf Wiedersehen? Vierti? Vierti? Das hört sich immer an, so wie, geh jetzt. Na, das heißt... Vierti. Vierti. Servus. Ciao. Komm, Vierti. Vierti. Rein. Claudia, ein Schatz am Wörthersee. Mach es gut, Dankeschön. So nah am Wörthersee gehört eine Seefahrt im Kärntenurlaub zum Pflichtprogramm. In der Hauptsaison fahren 3 Schiffe. Ich will auf die andere Seite des Sees nach Klagenfurt. Für 19 € kann ich den gesamten Tag ein- und aussteigen, wie ich möchte, und mich dabei mit anderen Urlaubern austauschen. Was haben Sie sich denn für ein Budget gesetzt? Wie lange, eine Woche oder wie lange sind Sie hier? Na, wir sind hier in Kärnten, sind für eine Woche, ich sag mal, 1.500 bis 2.000 €. Ist es knapp oder kommt man da gut mit hin? Doch, damit kommt man hin. Gucken Sie sonst auf diese Gästekarten, Wörthersee Plus Karte, Kärnten-Karte, da gibt es ja ganz, ganz viele. Weil wir sind jetzt 14 Tage hier und das hätte sich schon gelohnt. Jetzt zum Schluss hin haben wir uns... Es kommt auch darauf an, was man unternimmt. Ne? Wenn man jetzt Tropfsteinhöhlen oder die Alpenstraßen mitnimmt oder so, ne? Dann lohnt sich das schon. Ne? Wenn man jetzt wirklich nur wandern geht, ja, da hat man 8 € eine Maut.
dann lohnt sich das nicht wirklich, würde ich sagen. Kapitän Ronald Schiller gibt ein paar Infos zu den Sehenswürdigkeiten. Rechts auf der Anhöhe schön zu sehen, der Turm am Pyramidenkogel. Er hat eine Höhe von 100 Metern, er wurde im Juni 2013 feierlich eröffnet. Und auf die Aussichtsplattform... Darf ich auch mal? Freilich. Ja? Einmal auf dem Buzzer hier. Das Sven kann ich Signal geben. Ja, der Kollege wird jetzt nicht wissen, was jetzt los ist. Ja. Das ist der Begegnungsverkehr. Zweimal Signal geben. Und dreimal? Was bedeutet dreimal? Ich habe jetzt auch noch mal gedrückt. Ja, dreimal ist Maschine läuft rückwärts, aber wir fahren vorwärts. Also in dem Fall. Die gucken ja schon die Matrosen an. Ja, genau. Juhu. Insgesamt 1 Stunde 45 Minuten dauert die Fahrt von Velden nach Klagenfurt. So, tschüss zusammen. Man sagt, eine Seefahrt, die ist lustig. Hier würde ich sagen, hier stimmt's. Was ein Captain, was ein Typ. Und alle haben natürlich total Bock. Ne? Die sind hier in Urlaubsstimmung, die gucken raus. Und egal, auf welche Seite man guckt, Backbord, Steuerbord, es ist überall schön. Und allein dafür lohnt es sich schon, mit so einem Ding hier rumzufahren. Meine Sightseeing-Tour geht weiter. Klagenfurt ist die Landeshauptstadt und mit etwas mehr als 100.000 Einwohnern auch die größte Stadt in Kärnten. Besonders sehenswert ist die historische Altstadt mit ihren Renaissance-Fassaden, den Plätzen, Kirchen und Gassen. Klagenfurt liegt am östlichen Ende des Wörthersees und hat viel Geschichte. Die Stadt wurde Ende des 12. Jahrhunderts erstmals urkundlich erwähnt. Ja, wenn man die ganz heißen Geschichten kennenlernen will über Klagenfurt, dann sollte man sich Sonne Funzel schnappen und Horst suchen. Horst ist der letzte Türmer Österreichs und er kennt sich hier bestens aus. Und genau deswegen machen wir alle jetzt hier eine schicke Nachtwanderung. Die Nachtwanderung durch die Altstadt kostet mich 7 €. Dafür gibt es einen 2-stündigen Blick in die Vergangenheit der Stadt. Horst Ragusch lebt seine Figur. Er wacht vom Kirchturm aus über die Stadt. Er ist also Türmer und erzählt Geschichten so echt, dass ich mich in die Zeit zurückversetzen kann. Sie ziehen hinaus, alle in schwarz. Jeder ein dunkles Geheimnis. Draußen ist kalt, kein Weg, kein Strauch, kein Licht. Tod, Grauen, Angst, kein Schutz. Kein Haus. Das ist der Bereich, die Gegend vor der Stadtmauer. Spannend und atmosphärisch war es heute. Es hat auf jeden Fall Spaß gemacht. Am nächsten Tag soll es wieder in die Berge gehen. Die Köln-Breinsperre mit ihrer gigantischen Staumauer steht auf dem Programm. Wurde mir von anderen Urlaubern übrigens empfohlen. Man erreicht sie über eine Panoramastraße durchs Maltertal. Gut 1 Stunde dauert die Fahrt dorthin. Ja, das Wetter ist heute ein bisschen diesig. Ehrlich gesagt jetzt nicht so mein Lieblingswetter, aber egal. Ich habe ja einen warmen Wagen, ich habe eine dicke Jacke an und ich habe total Bock. Und das heißt, es geht los und zwar über die Malter Hochalmstraße. Da fährt man relativ lange geradeaus hin und her über ein paar Serpentinen. So stand es zumindest in meiner kleinen Wegbeschreibung. Und ich fahre zu einer der Attraktionen, die so richtig der Knaller sein soll. Ob sie das ist, werden wir gleich sehen. Im Regen oder in der Sonne. Von den Autobahnen in Österreich kenne ich das ja schon, Mautstation. Diese steht allerdings mitten in den Bergen. Servus. So, ich habe eine Kärnten-Card. Bringt mich das günstiger hoch? Einmal PKW Kärnten, 3 Mitfahrer ohne Karte. Ich habe es für lau gekriegt. Ihr müsst noch ein bisschen blechen, aber ich habe nur die Kärnten-Karte. So, das hat mich schon mal ein bisschen weitergebracht. Das ist schon mal ganz gut. Mal gucken, was mir dieses Alpenpanorama noch bringen wird. Fürs Auto muss ich 22 € extra zahlen. Mit der Kärnten-Card spare ich also gerade mal 6 €. 14,5 Kilometer stetig ansteigende Straße mit vielen Kurven und einer absoluten Besonderheit: Richtungsverkehr an den schmalen Stellen. Die Wartezeit kann ich aber zum Glück für tolle Ausblicke nutzen. Das Wetter wird leider mit der Höhe nicht besser.
Das plästert ganz ordentlich heute. Finde ich jetzt nicht so ideales Urlaubswetter, aber mein Gott, so ist es halt. Ne? Habe ich eigentlich schon mal erwähnt, dass ich Höhenangst habe? Ich fand das ja am Abgrund entlang. In 1900 Metern Höhe ist die Köln-Rhein-Sperre ein beeindruckendes Bauwerk. Traumhaft schön. Ich glaube, bei einem richtig schönen Sonnenwetter wäre das nochmal eine ganz andere Liga hier. So ist es ein bisschen diesig, ein bisschen uselig, ein bisschen kalt. Aber die Aussicht ist ja wohl wirklich fantastisch. Also jetzt mal ganz ehrlich, ist ja kurz vor Postkarte hier. Neben dem Postkartenmotiv wartet noch eine besondere Herausforderung auf mich. Damit das mit meiner Höhenangst so richtig ausschlägt, traue ich mich auf den Airwalk. Okay, das ist jetzt dann noch mal eine andere Nummer. Wenn man so 200 Meter runter guckt. La la la. So ein schöner Tag in Kärnten. Welcher Depp macht 200 Meter? Über allem ein Liebesschloss dran. Das kann ja nichts werden mit der Ehe. Machen Sie es nicht. Glauben Sie nicht, dass ich hier freiwillig draufgegangen bin. Mein Team hat mich geschubst. Machen Sie Urlaub? Ja. Und keine Höhenangst? Nein. Warum nicht? Ich weiß nicht. Machen Sie Ihrem Mann noch mal Angst, aber nicht vor mir. Machen Sie Ihrem Mann noch mal bitte ein bisschen Mut da oben. Schatz, komm, Chaka. Schatz, komm. Ich wollte den Ausblick auch genießen. Das ist schon gut hier. Ja? Ja. Haben Sie die Kärnten-Card? Nein. Haben Sie davon schon mal gehört? Ja, hier gibt es ja ganz viele unterschiedliche. Gut, was haben Sie bezahlt, um hier hochzukommen? 22 €. Schon frech. Das ist schon. Ne? 28 € für die Führung, die haben wir gerade gemacht. Hier, durch die Mauer. Da kommt ja doch einen großen Applaus für den Schatz, oder? Ach, komm, du traust dich aus. So, sehr gut. Für mich geht es weiter rauf auf eine echte Burg. 2 Freunde haben sich dort einen Traum erfüllt. Sie retten und behandeln Raubvögel auf Burg Landskron bei Villach, westlich vom Wörthersee. Hoch oben über der Stadt können die zum Teil hier geborgenen Vögel ihre Flugkünste zeigen. Die Vorführungen sind Teil des Trainings und kosten 16 € Eintritt. Und der macht aber schon Lauten hier, ne? Ja. Wer ist das jetzt? Das ist Wolfgang. Das ist ein junger Harris-Hawk hier bei uns gezüchtet. Zwischen den Vorführungen, ja, wir haben ja da täglich 4 Vorführungen und dazwischendurch werden dann so Jungtiere trainiert. Und wenn du willst, kannst du mir gleich helfen. Hängt da mal eine Falknertasche um und das müssen wir schauen, dass der uns von hinten sieht. Das wäre dann so. Probieren wir schon, schaust aber rauf, was der macht. Wolfgang, komm her. Nuggets. Ja, und los geht's. Schau ihn an. Schau dir mal an, was der für Krallen hat. Oh ja. Die nennt man Grifftöter. Also die erledigen ihre Beute so bis Kaninchengröße mit den Fängen, mit ihrer Druckkraft und mit diesen Krallen. Grifftöter hört sich jetzt in meiner Nähe nicht ganz so entspannend an. Das schlechte Wetter hat mir heute nichts ausgemacht. Und morgen werde ich so oder so nass. Ich bin zum Canyoning, zu Deutsch Schluchteln, verabredet. Ganz im Nordwesten von Kärnten in Flattach. Na, das kann ja was werden. Die Landschaft ist atemberaubend und ein bisschen angsteinflößend. Mein Puls steigt schon während der Anfahrt. Zum Glück bin ich nicht allein. Neben den Betreuern ist Familie Dolega aus der Nähe von Bochum mit dabei. Ich bin jetzt schon außer Atem und das wird noch schlimmer. Wir gehen in die Wöllerschlucht und da heißt es dann Canyoning. Den kenne ich mit dem Bötchen durchs Wasser. Was mich hier erwartet, ich habe keine Ahnung. Aber meine Kollegen haben gesagt, wag mal was. Das mache ich heute. Sind denn die Rolltreppen? Mit 75 € ist das Canyoning das teuerste Erlebnis auf meiner Urlaubsliste. Die Tour ist ab 10 Jahre. In der Beschreibung steht für sportliche Personen. Wie es mit meiner Höhenangst aussieht, wird sich zeigen. Wir gehen durch eine Schlucht runter in Form von Springen, Rutschen. Wir gehen auch, wir klettern ab
Und wir verwenden auch ein bisschen das Seil. Ja. Ja. Klingt jetzt nicht gerade nach Spaziergang. Naja, noch geht es mir gut. Doch dann kommen die ersten steileren Stellen und es geht ins Wasser. Es ist ganz schön kalt. Ich weiß gar nicht, warum wir diese Dinger alle haben. Es ist alles voller Wasser. Und es kostet echt viel Überwindung. Das ist wie im Freibad. Ne? Oder wenn man auf dem Sprungturm im Schwimmbad ist und man guckt runter, das wirkt doppelt so hoch. Ich kann sich erst mal Stück für Stück dran gewöhnen. Ich bin auch am Anfang. Habe ich da Bodenkontakt? Da hast du Bodenkontakt. Okay, dann gehe ich hoch. Betreuer Norman zeigt mir eine Alternative. Die ist aber auch nicht ohne. Vielleicht doch besser springen. Ist nur noch so hoch. Ich habe Bodenkontakt. Da gehe ich nicht hin. Ich meine, ich bin fast 2 Meter. Meine Beine brauche ich noch. Ich versuche ja schon die ganze Zeit die Natur hier zu genießen, weil das ist für mich das eigentlich Spektakuläre, inmitten so einer Schlucht zu sein, eine Wahnsinnsaussicht zu haben. Stattdessen wollen die alle rutschen und springen. Ich verstehe das gar nicht. So mega. Mega hoch oder tief, wie immer man das nennen möchte. Die Canyon Tour dauert rund 2 Stunden und mit ein bisschen Hilfe meistern alle die Hindernisse. Es gibt zum Glück aber auch immer Ausweichmöglichkeiten. So ist es für alle eine echte Gaudi. Das brauche ich nicht jeden Morgen. Wir schneiden das hinterher so, als wäre ich das gewesen. Der anstrengendste Teil kommt dann tatsächlich am Ende. Bergauf, zurück zur Straße. Jetzt noch mal nach oben kommen. Das war fast anstrengender als der Canyon. War alles anstrengend. Sehr schön, aber der Aufstieg anstrengend. Ja. Finde ich auch. Wir waren ja so ein bisschen Team Schissbuchse, ihr wart die Helden. Ja. Wie war es für dich? Sehr gut. Du hast alles mitgemacht, ne? Ja. Was war das Schwierigste? Das, wo wir von so ganz springen mussten, da habe ich mich von ganz oben so nicht getraut, weil ich nicht so weit springen kann. Da bin ich besser nach hinten. Du bist trotzdem gesprungen, während wir am Seil hingen. Und ich bin besonders stolz auf die Jungs, dass die mitgemacht haben, dass sie auch gesprungen sind, gerutscht haben. Super. Ihr wart richtig klasse, super gemacht. So, jetzt gibt es bestimmt von Papa erstmal eine dicke Portion Eis. Und für mich ist es jetzt an der Zeit, meine Urlaubsbilanz zu ziehen. Ich habe wirklich viel erlebt in Kärnten. Die Bergwelt rund um den Wörthersee bietet jede Menge Abwechslung. Klar, so ein Erlebnisurlaub ist nicht billig. Wenn man gut plant, können Gästekarten helfen, ein paar Euro zu sparen. Die Kärnten-Card hat mich 58 € gekostet. 138 € kommen dazu für alles, was man nicht inklusive hat. Macht unterm Strich 196 € für alle Urlaubserlebnisse. Zum Schluss noch die große Quizfrage. Was ist die Steigerung von Buchstabensuppe? Wörthersee. Und darum kann es ziemlich teuer werden. Deswegen sollten Sie gut in Ihr Portemonnaie schauen und im besten Fall bei der Planung schon auf Gästekarten gucken. Von dem gibt es in Kärnten eine ganze Menge. Je nach Region kann man eine ganze Menge sparen. Aber dafür bekommen Sie ein Wahnsinns-Alpenpanorama, viele unverbaute Postkartenansichten und vielleicht den Urlaub Ihres Lebens. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Machen Sie es gut. Bis bald bei Was kostet?